Das haben Sie mit meiner Freundin gemacht. Das war nur ein Joke. Entspannen Sie sich, Professor. Ich finde es jedenfalls super, wie Sie Lisa unterstützen. Einen Bioprof hätte ich mir nur irgendwie älter und grauer vorgestellt, aber es kann ja noch kommen. Du, Thomas, jetzt bitte hör auf. Herzlichen Glückwunsch, Lisa, zu deinem Erfolg. Ich weiß, welche Mühe dahinter steckt. Ich muss jetzt leider los. Herr Kunkel, ich wollte Sie noch was fragen. Hätten Sie denn diese Woche irgendwann Zeit für mich? Weißt du, Lisa, diese Woche ist echt schwierig. Ach. Ist ja jetzt auch egal. Bitte, Sie würden mir wirklich einen Riesengefallen tun. Wie sieht es denn am Donnerstag bei dir aus? 14 Uhr im Labor? Ja, Donnerstag passt perfekt. Super, danke Ihnen. Bis Donnerstag. Wenn ich mein Gesicht im Spiegel sehe, wird mir schlecht. Ich sehe mich gar nicht mehr. Es war ein Unfall. Das musst du dir immer wieder sagen. Man kann im Leben nicht immer alles kontrollieren. Mein Sohn ist tot und ich kann es nicht ändern. Die werden dich freisprechen, das sagt dein Anwalt. Das bedeutet nichts. Mit manchen Dingen kann man sich nicht einfach so freisprechen lassen. Ich will dich nicht auch noch verlieren. Das ist einfach gar nichts mehr. Kein Gefühl, nicht mal ein schlechtes. Ja, das ist gerade ein bisschen viel. Das Problem ist nicht, dass man sich mal streitet oder sauer auf jemanden ist. Was mich beschäftigt, ist, dass deine Reaktion so extrem sein muss. Den ganzen Tag hast du mich ignoriert und mir das Gefühl gegeben, als wäre ich dein Packesel oder so. Jetzt machst du es schon wieder. Immer bin ich schuld. Du hast dich wegen einer Nichtigkeit den ganzen Tag benommen wie ein Teenager. Jetzt gibst du mir schon wieder die Schuld. Ich will meine beschissenen Schnürsenkel zurück. Auf keinen Fall. Ich habe ein Recht darauf. Wenn ich meine verdammten Schnürsenkel nicht zurückbekomme, renne ich so oft mit dem Kopf gegen die Wand, bis mir der verdammte Schädel platzt! Don't get in trouble, man. Well, that I can't promise, Matt. Okay. Don't get in too much trouble, then. Thanks, Matt. You're a good friend. You know, 10 years ago, with no family to take care of, I would have joined you. Your help would have been greatly appreciated. Now you're sending me off into more of myself, you bastard. Good luck finding your luck. Thanks, brother.